watching German Gyan. My name is Nidhi Jain and guys, today is Wednesday, so we have come up with German news and this news is an update of Germany. So whatever financial changes has been done in Germany for resident in Germany, this whole video will be for them. So guys, make sure to watch this. Everything will be in German. If you are a German learner, if you are practicing German, then also it's gonna help you because you can practice your 3 modules. You can just listen it so you're here in practice. Second, you can write your opinions, you can write your suggestions and everything. It's gonna be the Schreiben practice, and of course you can speak it, which is the expression practice. So yes, all the 3 modules with just one video. That's the only reason we have come up with German news concept every Wednesday at 12 p.m. So stay tuned. And guys, if you're watching for the very first time, then my name is Nidhi Jain. I am a CEO and the founder of German Gyan. German Gyan provides you online and offline classes. We do provide teacher training program, exam preparation, brush up classes, whatever you can think around German. German Gyan is a one-stop solution. So what are you wasting? Let's start the video, and yes, do share this video. Let's start. Financial changes impacting residents in Germany. Berlin, 7. April 2025. In einem entscheidenden Schritt, der die deutsche Finanzlandschaft umgestalten wird, führt die Regierung eine Reihe bedeutender finanzieller Änderungen ein, die sich auf Einzelpersonen, Unternehmen und die Wirtschaft insgesamt auswirken werden. Diese Reformen, die an diesem Mittwoch in Kraft treten sollen, umfassen Erhöhungen der Sozialversicherungsbeiträge, eine Anpassung des nationalen Mindestlohns und Änderungen beim Wohngeld. Mit diesen Änderungen, die darauf abzielen, eine Reihe wirtschaftlicher Herausforderungen zu bewältigen und gleichzeitig die soziale Stabilität zu fördern, sollen vielen Einwohner finanziell entlastet und die Nachhaltigkeit wichtiger öffentlicher Systeme sichergestellt werden. Die wichtigsten Änderungen und ihre Bedeutung für sie. Erste, Sozialversicherungsbeiträge. Eine schrittweise Erhöhung. Ab diesem Mittwoch werden Arbeitnehmer und Arbeitgeber in Deutschland eine leichte Erhöhung ihrer Sozialversicherungsbeiträge feststellen. Dieser Schritt steht im Einklang mit der Strategie der Regierung, die Finanzierung des deutschen Rentensystems und der Gesundheitsversorgung langfristig zu sichern, auch wenn die Erhöhung bescheiden ausfällt. Sie wird sich auf alle erwerbstätigen Einwohner auswirken. So werden die Arbeitnehmer 0,5% ihres Einkommens zusätzlich zahlen, während die Arbeitgeber den gleichen Betrag für ihre Mitarbeiter aufbringen werden. Diese Anpassungen sollen die umfangreichen sozialen Programme des Landes sichern, die Millionen von Bürgern finanziell unterstützen. Kritiker haben darauf hingewiesen, dass solche Erhöhungen zwar notwendig sind, aber die Haushalte mit niedrigem und mittlerem Einkommen zusätzlich belasten könnten. Die Regierung versichert jedoch, dass die Auswirkungen insgesamt überschaubar sein werden und dass die langfristigen Vorteile des Erhalts des Sozialversicherungssystems die kurzfristigen Herausforderungen bei weitem überwiegen. Erhöhung des Mindestlohns. Aufschwung für Niedriglohnempfänger. Eine der am meisten erwarteten Änderungen ist die Anhebung des Mindestlohns in Deutschland. Ab diesem Mittwoch wird der nationale Mindestlohn um 5% steigen, wovon Millionen von Arbeitnehmern profitieren werden.
insbesondere im Einzelhandel, im Gastgewerbe und in anderen Einstiegsbranchen. Die Lohnerhöhung erfolgt zu einer Zeit, in der sich die Inflation erheblich auf die täglichen Lebenshaltungskosten, einschließlich Lebensmittel, Transport und Energie, ausgewirkt hat. Mit der Anhebung des Mindestlohns hofft die Regierung, die Einkommensungleichheit zu bekämpfen und den Lebensstandard von Geringverdienern zu verbessern. Während Gewerkschaften und Arbeitnehmervertretungen die Erhöhung befürworten, warnen Wirtschaftsverbände, dass die Erhöhung zu höheren Betriebskosten führen könnte, insbesondere für kleine Unternehmen. Wirtschaftswissenschaftler argumentieren jedoch, dass die Lohnerhöhung die Binnennachfrage ankurbeln, die Ausgaben fördern und die Wirtschaft ankurbeln wird. Reform des Wohngeldes. Wohnen erschwinglicher machen. Die Erschwinglichkeit von Wohnraum ist in den deutschen Ballungsgebieten ein wachsendes Problem, da die Mietpreise in Städten wie Berlin, München und Frankfurt ein Niveau erreicht haben, das für viele unerschwinglich ist. Um dieses Problem anzugehen, führt die deutsche Regierung neue Reformen des Wohngeldsystems ein, die darauf abzielen, Mieter finanziell stärker zu entlasten. Durch die Änderungen wird der Umfang der Miethilfe für Familien und Einzelpersonen mit niedrigem und mittlerem Einkommen erhöht. Diejenigen, die die Voraussetzung erfüllen, werden großzügigere Zuschüsse zur Deckung der steigenden Mietkosten erhalten können. Darüber hinaus werden die Kriterien für die Gewährung von Wohngeld so angepasst, dass ein breiteres Spektrum von Einkommensstufen berücksichtigt wird, so dass mehr Menschen die benötigte Unterstützung erhalten. Warum diese Änderungen wichtig sind? Diese Finanzreformen kommen für Deutschland zu einem entscheidenden Zeitpunkt. Das Land sieht sich mit einer wachsenden Zahl wirtschaftlicher Herausforderungen konfrontiert, darunter eine alternde Bevölkerung, Inflationsdruck und ein sich wandelnder Arbeitsmarkt. Die Regierung sucht nach Möglichkeiten, die wirtschaftliche Sicherheit der Einwohner zu gewährleisten und gleichzeitig die Nachhaltigkeit wichtiger öffentlicher Dienstleistungen zu erhalten. Die Erhöhung der Sozialversicherungsbeiträge ist zwar umstritten, wird aber dazu beitragen, die deutschen Renten- und Gesundheitssystem zu stützen, die aufgrund der alternden Bevölkerung zunehmend unter Druck stehen. Die Anhebung des Mindestlohns wird eine unmittelbare Entlastung für Arbeitnehmer mit niedrigem Einkommen bringen und die Sorgen über Lohnstagnation und steigende Lebenshaltungskosten zerstören. Mit der Überarbeitung des Wohngeldes soll eines der dringendsten Probleme in städtischen Gebieten angegangen werden. Die Bezahlbarkeit von Wohnraum. Für den deutschen Durchschnittsbürger könnten diese Änderungen mehr verfügbares Einkommen, einen besseren Zugang zu Wohngeld und ein größeres Vertrauen in die Sicherheit seiner künftigen Renten- und Gesundheitsleistungen bedeuten.
Diese Änderungen sollen sicherstellen, dass Deutschland auch in den kommenden Jahren eine stabile und gerechte Gesellschaft bleibt, mit einem sozialen Sicherheitsnetz, das die Schwächsten schützt. Mögliche Auswirkungen auf Unternehmen und die Wirtschaft. Während diese Reformen für Einzelpersonen und Familien eine wichtige Unterstützung darstellen, werden Unternehmen, insbesondere kleine und mittlere Unternehmen, vor Herausforderungen gestellt. Die Erhöhung der Sozialversicherungsbeiträge und der Anstieg des Mindestlohns werden zu höheren Betriebskosten für die Arbeitgeber führen. Viele von ihnen haben bereits mit Inflation und Unterbrechungen der Lieferkette zu kämpfen. Die Regierung hat jedoch gezielte finanzielle Unterstützung zugesagt, um Unternehmen bei der Anpassung an diese Veränderungen zu helfen. So werden beispielsweise Steuererleichterungen und Subventionen eingeführt, um den KMU zu helfen, die höheren Lohnkosten zu bewältigen. Darüber hinaus arbeitet die Regierung an einer Reihe von Initiativen zur Konjunkturbelebung, die die Schaffung von Arbeitsplätzen anregen und das Unternehmenwachstum unterstützen sollen. Wirtschaftlicher Ausblick. Langfristige Vorteile für Einwohner. Wirtschaftswissenschaftler gehen davon aus, dass diese Änderungen zwar zunächst Druck auf die Unternehmen ausüben, sich aber langfristig positiv auf die deutsche Wirtschaft auswirken werden. Mit der Anhebung des Mindestlohns will die Regierung die Verbraucherausgaben ankurbeln, was die Nachfrage in verschiedenen Wirtschaftssektoren ankurbeln dürfte. Die Erhöhung der Sozialversicherungsbeiträge wird das soziale Netz in Deutschland stärken und für mehr wirtschaftliche Stabilität sorgen, insbesondere angesichts der Alterung der Bevölkerung. Im Wohnungssektor werden die erweiterten Mietzuschüsse dazu beitragen, die Spannungen auf dem Immobilienmarkt zu verringern und die Städte für berufstätige Familien zugänglicher zu machen. Es wird erwartet, dass diese Veränderungen im Laufe der Zeit zu einer nachhaltigeren und integrativeren Wirtschaft führen werden. Blick in die Zukunft. Was Einwohner tun sollten. Da diese finanziellen Änderungen am Mittwoch in Kraft treten, sollten sich die Einwohner mit den neuen Regeln vertraut machen und wissen, wie sie sich auf ihre Finanzen auswirken können. Arbeitnehmer werden ihre Gehälter anpassen müssen und Arbeitgeber sollten sich auf höhere soziale Versicherungsbeiträge einstellen. Darüber hinaus sollten Einwohner, die Wohngeld benötigen, die aktualisierten Anspruchsvoraussetzungen prüfen und herausfinden, wie das neue Wohngeld ihnen helfen kann. Auch wenn die unmittelbaren Auswirkungen dieser Änderungen erst nach einiger Zeit voll zum Tragen kommen werden, signalisieren sie doch das Engagement der deutschen Regierung, eine gerechtere und wohlhabende Zukunft für alle Einwohner zu gewährleisten. So guys, how was this German news? I hope you're practicing all the 3 videos with this one video. We'll catch you in the next one. Till then, keep learning German with German Gyan. Take care.